Warte mal, jetzt! Ja, auf die Frage, ob die Wahl wiederholt werden soll oder nicht, dieser Sache sehe ich ganz gelassen entgegen. Dicking Mühler hat immer schon schwarz gewählt, wird auch weiterhin schwarz gehen. Oder grün. Bettina, die Einzigen, die davon nutzen ließen, hören denn, wären wahrscheinlich die grünen. Überleg es dir. Danke! Noch ein Wunsch für die Dicking Mühler? Danke! Das alles so bleibt, bitte! Danke!